Bonjour hai aus dem Europaparlament vun Straßburg, dat hicht das nächste Zeit fir d'europäesche Impressionen, Kompetenzteam vun der CSV informiert Dich an de nächste Minuten iwwer d'Erbestei am Europaparlament, an beantwortet noch ganz gern erfroen. Am Studio wie gewinnt die 3 CSV Europadeputéiert, Vivian Reding, den Frank Engel an Georges Bach. Madame die Herren, bonjour. Bonjour. Die letzte Weekend haben wir zu Lützeburg den Europadag gefeiert mit unter anderem dem Walk for Europe. Das war ein großer Erfolg. Und auch auf der Plus waren immens viele Leute am Mitten. Georges Bach, das möchte aber bestimmt Courage, wenn ihr das gesagt. Jetzt muss man so viele junge Leute gesagt, die rausgehen auf die Straße gehen und so. Ja, Europa ist gut für uns. Also das ist eine Unterstützung, die natürlich besonders in diesen Zeiten, wo die Europäische Union aber ganz stark an der Kritik steht, wo die Unterstützung gut ist, gut geht und noch, wie ich gesagt habe, zum richtigen Moment kommt. Das erlebt den auch auf anderen Initiativen. Ich meine, Pulse of Europe an über 100 Städten in Europa gehen die Leute auf die Straße für zu sagen, wir sind für in Europa, auch wenn die Leute verlangen, dass die Europäische Union sich reformiert. Das machen wir auch. Das heißt, wir haben unseren Walk for Europe auch an unter dem Motto gestaltet, wir bewegen uns für Europa, Europa bewegt sich auch, Europa bewegt sich übrigens schon die letzten 60, 70 Jahre. Das heißt, das ist ja das Dynamischste, die Vielfalt, das ist ja das, was Europa auszeichnet. Und das die Unterstützung könnt, vis-à-vis von dem Rechtspopulismus, die wirklich nicht mehr alles wollen zerstören. Wie gesagt, das könnt gut tun, das könnt zum richtigen Zeitpunkt. Und das will ich dabei beifügen, der Georges hat gesagt, viel Jungkleid auch dabei. Ja. Das ist ja ein europaweit Umfrage gemacht, bei den jungen Leitschmengen, ein paar 100.000 sind da gefragt gehen, warten sie da von Europa halten. Ganz anders wie die Ehler. Die meisten Jungkleid, aber bei uns also natürlich 80-90%. Ja. Aber an den meisten Ländern, auch sogar an den Ländern, wo Europa Schwierigkeiten hat bei den Regierungen, sind so die Jungkleid, man hey, Europa ist für uns eine Selbstverständlichkeit. Wir hätten es gerne besser gemacht, wir werden uns dafür einsetzen, dass es besser geht. Also, il y a de l'espoir. Ja. Ja, das ist doch flott, wenn Leute an ihrem Alltag merken, dass Europa ihnen persönlich etwas bringt, dass geschwunden Vakanzen, Doppelgrenzen, die man schon gewinnt. Und als mit kleinen Telefonsrechnungen, wenn Roaming wegfällt, wird man es hoffentlich auch sehr gewinnen. An das Woche oder danach etwas dezidiert, wird viele Leute freuen, weil sie genervt sind, wenn sie im Ausland sind und dann ihr Abonnementer, die sie daheim geholt, wie zum Beispiel Netflix oder so, nicht können benutzen. In weiter Grenze fällt da, Vivian Reding. Ja, das Gesetz, das europäische Gesetz über Portabilität, was sich ausschließt unter Logik von der Aufschaffung vom Roaming. Was wird die Aufschaffung vom Roaming? Der Jolo definitiv aus dem 15. Juni. Man heißt ernst, das wie zu sagen, wir sollen können als Kommunikation machen, so wie Europa ist, nämlich ohne Grenzen. Aber wir sollen nicht geschult gehen, wenn wir über eine Grenze gehen wollen. Das ist ja beim Telefon alles andere. Wo nach net an der Reihe ass. Dat das wann ein Abonnement hat, zum Beispiel Netflix. Der kauft ein Abonnement zu Lützeburg mit Netflix und da könnt ihr hat ja dafür bezahlt, die Filme gucken. Wenn er dann aber über die Grenze geht, da geht es dabei mal nicht mehr. Oder auf Spanisch oder so. Ja, oder überhaupt nicht. Ja, oder überhaupt nicht. Oder überhaupt nicht. Mit das geht aufgeschafft. Das heißt, wenn legal Kontinu kauft huet, da sollen de Kontinu auch können a ganz Europa gebrauchen. Dat is, het geht lo Schreck für Schreck an die doe Richtung, bis dat man richtigen soliden digitalen Bannemarkt hunn op dem ganzen Kontinent. Du gehen wir vielleicht dann noch gut dazu passen. Ich kann ja von den Dosache leider zu wenig. Ich konsumiere relativ viel Sitten von Presseorganen. Du hast ja, weil Mut kommt, dass Filme drauf gibt. Weder man lernen. Kleine Informationsklippen oder carrément ganz Filme. Die Möglichkeiten interessant sind zu gucken. Bloß, wenn ich beispielsweise bei Spiegelsen, da geschieht mir regelmäßig zu Lützeburg, an der Belgien, daheim beispielsweise, dass ich gesagt kriege, den Kontinu kann an dem Land, wo ich befand, nicht gespielt gehen. Ja. Das ist ein legales Hit. Seht sich zu Träger, da kann ich das gucken, setzt nicht zu Wasser billig, dann darf ich nicht.
fan Jo bis per. Dat geht jo an dieselvechte Richtung Frank. Geht jo drëm fir dat den Kontinuen die legal sinn. Also lo net déi ënnerstëtzen die illegal downloaden an dodurch déi Leiit die Kontinu schafe schierdegen. Mei long Kontinuen, die en entweder kaft huet, wo en Abonnement huet oder die legal sinn, die frei sinn, déi soll e kënnen iwwerall dann och no verfolgen. Die EU steht aber auch für einen ganz anderen wichtigen Defi. Die Flüchtlingskrise wird die an der Öffentlichkeit vielleicht an der letzten bisschen Männer geschwärzt auf. Ja, war alles einig, dass für Riveras am September 2015 hat den Länder sich engagiert 160.000 Demandeurs d'Asyl, die an Italien respektive Griechenland gekommen sind, an der EU zu verdelen. Bis Logo für gerade mal 18.000 Leute relokalisiert, also mickrig 11%. Genkrüppeln op Brems, aner refuséiere Karimmer Matzemann, so stellen sich Europa dann awer net fir Freigängel. Wie geht dat afir hun? Also ich sinn eigentlich, weil ich meinen optimistischen Dach haut hunn, Jo der Meinung, dat schon gut ass dat mal bei 18.000 ze, wenn wäre schrecklich lang bei pro 100. Während meint ass du iwwer neich geschéet, respektiv extrem wenig as se Leiit wirklich individuell quasi altmoll ins Beschibrecht ginn. Dat schenkt lo awer eng bësselche méi konsequent Dimensionskrin sech méi dat ass. Et gëtt en Engagement an e politische Beschloss an einsche Gesetz eigentlich. Wat se 160.000 Leiiten sind ze relokaliseieren, dat ich durch d'Union ze verdele, fir einfach den Druck vun den Frontlinstädte, wie man dat dacks nennen, wäch zu hëllen, déi einfach well se do laie wo se laien. Die allermeisten Flüchtlingen kreen, an die dann dummer mat enger Charge konfrontiert sind, déi Land wie Eist, Belsch oder selbstverständlich auch Polen und kann Slowakei an Sufirun net tun. An déi stehen effektiv nach mat beide Face op der Brems. Gut ass diesbezüglich ab Ungarn kommen wir nach méi dat Kommission Göster och Vertragsverletzungsverfahren pässlicherweise gin Ungarn lanciert huet Winter Migrationsattitude präzisément. Weil es nicht geht, dass er sich einem gültigen europäischen Beschluss entzieht. Sie klonen zwar zusammen mit der Slowakei, sie werden das wohl verlieren, für den Europäischen Gerichtshof. Aber an der Zwischenzeit sind sie gebeten, den Beschluss umzusetzen, das machen sie nicht. So wie andere Staaten das auch nicht machen, und das geht nicht. Was ist für par rapport zu bestehenden europäischen Beschlüssen an gesetzlichen Texten. Von das die nicht konzernieren, aber da können wir mehr gut zumachen. Und zwar nicht nur an dem Heidomain, mehr eigentlich an all Domain, das ist kein Jeu à la carte. Beschluss, sie geholt gehen, ob die Manier, wie sie geholt sind, nicht unannehmen mit Majorität, das geht well. Glücklicherweise geht es, by the way. Das geht mir gar nicht kommen. Und wenn das so ist, dann müssen auch die den Beschluss eventuell nicht wollten am Anfang, den Beschluss mit umsetzen, dadurch schaffen wir. Du dich das dann am Parlament doch mal Straßentransport beschäftigt, ein Thema, wo die George Bach 20 Jahren ganz viel drauf schafft. 31. Mai präsentiert die Kommission ihre Mobilitätspack. Was steht da dran oder was soll da dran stehen? Seit 2 Jahren hat die Kommission uns gesagt, dass es River sind, mit dem Jean-Claude Juncker nennt das der VWest, also Wilden Westen, das ist speziell am Transportsektor, Gittertransport, ist das der Fall. Es River sind, dass wir erstens Gesetze, die Lakunen müssten abgehoben gehen, die Unklarheiten müssten rausgeholt gehen aus den Gesetzen durch eine neue Gesetzgebung. Andererseits sind natürlich immer noch Firmen, am wir haben ja den Skandal an der Belsch, an Lützeburg, wo so eine Entreprise, eine große Entreprise, wo sie eine Struktur aufbaut, für illegal Straßentransport zu machen. Und ist so illegal, dann ist das einerseits für Taxen zu spüren, natürlich sie machen Strukturen, wo sie da keine Steuern bezahlen, sie machen Strukturen, wo sie können den Chauffeur selber, den Kamionchauffeur selber, wo keine Sozialkonditionen sind, die Straßenhalle, wo kein Lohn bezahlt gehen, die fair und anständig sind. Das heißt, sie bauen eine Struktur da ab, just für die Gesetzgebung zu gehen. Das heißt, wir haben eine schlechte Gesetzgebung, aber wir haben eine illegale Machenschaft. Also geht es darum, an dem neuen Park, wo die Kommission dann endlich noch 2 Jahre versprechen, damit soll kommen, wo aber auch schon eine ganze Partie Rümeren sind und noch geleakten Dokumenten zirkulieren. Weil das ist ja heutzutage, als das ja möglich, den Dokumenten könnt, die, da wissen Sie natürlich noch nicht genau, wir sind gespannt. Die Kommission hat gestern so eine kleine Präsentation mit Kommissarin konnte nicht da sein, sodass sich da nicht viel erwarten. Was wir verlangen, das ist am Kabotage
Courage, dat heißt, wann ich kann an einem anderen Land Transport machen, dat méi klar regiert wird, kein weiter Liberalisierung der stattfinden. Sozialbedingungen von der Chauffeuren, dat die anscheinend angepasst gehen, keine Ausdehnung von roher Lenkzeiten und dann dat sie an der Kabinen ihre wöchentlichen Routag müssen verbringen op den Ähren, op den Erderepoen in Konditionen, die unbeschreiblich sind, mit Essen, mit keinen hygienischen, anständigen Bedingungen, dat alles soll rüber sein. Und natürlich auch die Wettbewerbsfähigkeit, das heißt das Sozialdumping, die gemacht wird, wo ja am Anfang die Schwarzschaft, sondern die ganze Sektor Futti machen, wo wirklich Betriebe sind, die sich schon Regeln halten, die hier Leute anständig trätieren, die am Anfang Verlierer sind bei dem Ganzen. Ja. Das soll abhören. Und natürlich soll auch Digitalisierung, weil der wir nicht vergessen, soll noch mit der Zeit gehen, Digitalisierung von neuen Tachographen, wo heute das alles kann darüber aufgewickelt gehen, soll der Straßentransport sicher machen, soll Sozialbedingungen besser machen. Und das ist das, was wir auch verlangen. Und da sind wir natürlich auch gespannt. Da werden wir mit Sicherheit noch darauf zurückkommen, was die Kommission genau dafür lädt. Ja, 2 Wochen, was wir da mehr? Nächste Woche werden wir schon mehr wissen, und in ein paar Wochen können wir darauf zurückkommen. Ja. Du doch op Beneitsment fir drinnen ugeschwert och iwwer Ungarn ha Rëmenker geschwert am Parlament an net nëmmen iwwer d Flüchtlingskris. Du een solide Wortkoll frengen. Wat geht? Ja, eigentlich ein historische Wort, weil der Vertrag huet ja einen Artikel, der das Artikel 7, den dazu dingt, für wann systematisch als systemisch Verletzungen von der Rechtsstaatlichkeit an einem Memberstaat. Dat können vun ganz not zu gucken an ze überwachen, a gegebenenfalls an einer zweiter Instanz zu Sanktionen vis-à-vis von dem Land zu kommen. Die Überwachungsphase von dem Artikel kann deklanschiert von den 3 Institutionen. Sanktionsphase net. Do wäre man net als Parlament zuständig gewesen mir an Richterphase, die aber durchaus kann zu zweiter feieren. Könne man zuständig sind, not man dann, wann die anerfannen sie wählte gerade net. Weil mir der Meinung wären sind, dass an Ungarn Rechtsstaatsverletzungen vier könnt op engem Niveau an enger Dicht an engem Volumen, wie einfach innerhalb von der Union nämlich tragbar ist. Die Staat gibt haut wäre Kandidat zur Adhäsion nie an die Union das einfach unerträglich, dass man einerseits Konditionen haben, die man applizieren auf Kandidatenstaaten. Mehr andererseits, sobald wir Staat bis Member von der Union also machen, wie man das am Fong nicht geht, weil das dem bannisch Ugelegenheit sind. Es ist nicht eine bannisch Ugelegenheit, war 5 Milliarden europäische Strukturfonds, die Ungarn alle Jahre überwiesen kriegt, sehr wahrscheinlich an viel Beweise dich an den Tasche vom Premierminister seiner Familie, seiner Freunde landen. Und nie bei den Leuten kommen. An der Fantasieprojekt für den Herr Orban sehr große Wahnsinn verboten gehen. Das ist keine interne Ugelegenheit, weil das betrifft als alle gut. Weil du bezielt du ihn dafür. Und das ist nicht hin. An der Sache sind an Ungarn, der muss viel, dass man gestern beschlossen hat, mit 400 Stimmen Majorität, was mich gefreut hat, durch noch ganz viele EVP-Kollegen, was ein Novum ist. Ja, den Herr Orban aussehen von der EVP. Ja. Leider. Wir sind nicht aufrichtig darüber, dass die nach unserer Parteienfamilie dabei ist. Und ich meine, die Echt, die da wirklich protestiert haben, und gesagt haben, die passt eigentlich gut mehr bei uns, das wird CSV von Lützeburg. Und wir sind stark kritisiert gegen Demos, weil wir das gemacht haben. Heute sind ganz viele andere Parteien aus der EVP, die der Meinung sind, dass CSV recht hat. Dafür also so, dass da denkt man die Männer kennen zu dienen. Von dem Moment an, wo wir fertig sind. Das ist eine langwierige Prozedur. Das fängt durch das ist nicht Moment. Für wirklich Artikel 7 gehen Ungarn zu aktivieren. Und ich bin sicher, dass während der Zeit den Herr Orban als mehr eher nach Wert lehen, weil der mit schöner Regelmäßigkeit auch mehr 20 Jahre mischt. Also da kann ich beide Wecker noch richten. Da wird noch kommen, da wird immer rumkommen. Dann ergibt sich auch früher oder später ein Grundlage für irgendwie auch innerhalb von der EVP zu leisten. Das geht ohne mehr. Innerhalb von der Union kontestieren wir dich, weil du dich uneicht hältst, was man als rechtlicher, prinzipieller, politischer Regeln als Summe gehen. An einer Partei passt du, wenn es auch nicht mehr, weil das eine Partei von Prinzipien ist, von Werten, also von Regeln, die angehalten gehen. Ich hoffe, dass wir dazu kommen, dass wir innerhalb von der EVP irgendwie einen Kehr kalt gestalten. Ja, Position hast du doch klar.
Dann goufe da gëtt doch demnächst ein Changement an der Kommission, no dems Bulgarien wenns Neuwahlen an dem Rücktritt vun ihrem Kommissär eng Zeit Ke-Kommissär hat, solo die 38 Jahre EVP Europadeputéiert Maria Gabriel den Ressort Digitalisierung iwwerhoelen. Da gëtt eng extrem wichtig Aufgabe, wie wir an Reding wat wär die neue Kommissarin oder besser gesot wat wär Dirich davon hier. Für d'échte Mal Maria Gabriel als eng Solidfrau, die etwas kann, die auch ganz viel Relationen huet an Europa. Sie schwätzt doch pur Sprachen. Sie ass schon dafür gemacht, für so Posten zu überholen. Das gut, dass es die Posten es gibt, weil den digitale Binnenmarkt aufbauen, das heißt ja wirklich Zukunft von Europa aufbauen. Lützeburg baut ja da kräftig mit. Wir versichern ja auch, das digital Lützeburg zu kreieren. Und das kann nicht mehr an einem starken digitalen Europa funktionieren. Und dafür hängt ganz viel davon auf, was Maria möchte. Und wir werden hier mit alle Kräften helfen, dass sie daraus ein Succès möchte, weil das gibt nämlich dann auch ein Succès für Lützeburg. Ich muss aber noch ein Examen machen. Ja, aber du meinst mal keine Sorgen, die Frau ist wirklich gut. Also das ist die richtige Frau auf der richtigen Platz, gebe ich Mengen. Lassen wir sie mal aufhängen, zu schaffen. Und dann helfen wir hier, dass sie ein Succès fertig bringt, weil das Succès brauchen wir alle gut. Ich habe mich so schmunzeln, wie Vivian gesagt hat, eine solide Frau. Weil wenn den Marie Gabriel guckt, also am Anfang eine ganz reine Frau. Ich nicht so gemeint, das ist ein solid am Charakter. Das ist für unsere Spektateuren nicht immer so ein bisschen Bild rüber zu bringen, wenn sie ein Foto gesehen haben. Voilà. Darüber vielmals merci, Vivian Reding, Frank Engel, Jean Spach für heute. Ich merci für das Nachgucken und wenn ihr wollt, dann nächsten Monat sind wir am Do. Da könnt ihr uns noch gerne eher Fragen rausschicken. Macht das über Mail auf europa@csv.lu oder über Facebook. Merci für heute und bis nächstes Jahr.